Und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Episode von F1 2021 in der Co-op Season. Wir gehen nach Russland, nach Sochi und ja, mal schauen, was dort abgeht. Wir zwei haben uns beruhigt, beziehungsweise Gabo hat sich beruhigt. Keine roten Bäckchen mehr, alles Ja, also das ist dort mal schnell kurz spitz ein bisschen eskaliert. Ja, wir diskutieren nicht mehr drüber. Wir gehen einfach ins nächste Rennen rein, besser ist es. Russland, ja, ich weiß nicht. Wie findest du, also du hast gesagt, du findest die Frau noch nice. Ich finde es wirklich geil zu fahren. Ja. Ich finde sie eigentlich auch easy, aber vorher haben wir schon ein bisschen davon gehabt. Ich finde sie easy, aber irgendwie finde ich sie auch nicht so geil. Keine Ahnung. Darum weiß ich nicht, wie ich da will, von Performance her abschneiden. Aber ja, hoffen wir mal auf keinen Regen. Weil es ist schon recht lang her, wo wir das letzte Regenrennen hatten. Und ich predicte, es kommt kein Regnen. Bitte nicht. Bitte nicht. Ja, wir sehen uns auch wieder im Qualifying. Und dann sehen wir auch dann, was im Rennen kommt. Bis dann. Let's go. Let's go. So, herzlich willkommen zum Qualifying. Das ganze Wochenende bleibt trocken. Ich habe zwar noch predicted, dass es kommt regnen. Ist aber nicht so. Und ja, das Training ist, sage ich mal, mehr oder weniger. Ja, es ist schon ein bisschen enttäuschend gewesen. Also wir haben irgendwie nie etwas Richtiges herbekommen. Also wir sind zwar nicht gecrashed, also der Gabo ganz zum Schluss, aber weil einfach die Zeit ausgelaufen ist. Aber sonst ist eigentlich, ja, wir sind nie irgendwie so richtige Zeiten gelaufen. Wir haben hure lange das Setup so gepasst und einfach auch nie so, ja, richtig zufrieden gewesen. Also es war echt belastend gewesen. Und ja, mal schauen, was jetzt so möglich ist im Qualifying. Ich weiß auch jetzt immer noch nicht, ob ich soll, ja, nein, ich muss hinten einfach mit Flügel haben vom Heckflügel, weil sonst bin ich mich wieder, weil sonst drehe ich mich wieder im Omega rein. Und ich gönne mir noch weniger, ich bin jetzt auf 4 am Überlegen, runterzugehen. Track Time, also Track Limit meinst du? Was ein Track Time? Was? Ja. Oh nein, Track Time. Es ist Zeit zum Gehen, schade. Ja, Track Limits. Nein! Oh mein Gott, das zählt. Aber nur P7. Oh mein Gott, Alter, kannst. Alter, die Lap hat sich so gut angefühlt, Mann. Bis auf den letzten Sektor habe ich einfach verkackt, Mann. Nein, es lange nachher fast nicht mehr zeitlich. P9. Ha. Also ich gehe nochmal mit einem neuen Satz raus jetzt. Ja, same. Ja, P4. Nice. Ist okay. Schnellste letzte Sektorcode. Lando zuschauen. Ah, fuck, verschenkt. Nein. Oh ja, komplett. ja, ich bin eine halbe Sekunde schneller gewesen. Und jetzt habe ich alles verschenkt. Halbe Sekunde, Mann. Ah, fuck, ja. Damit. Oh nein, jetzt steht ich noch mit den schlechten Reifen. Oh. Ah, geil, ich kann, stimmt, guter Punkt. Ich kann Ah, die fresheste. Mann. Aber bin ich out of the Dings, da gehe ich auf Mediums und Du starte bist, mit ich denen. glaube, du bist genau auf 10. P10. Nein, ich muss jetzt soft starten. Das Game fickt dich. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Young superstar Max Verstappen starts from pole position with Charles Leclerc alongside. Moving on to the rest of the grid, we have Sainz, Shepard, Lando Norris and Perez, Hamilton, Gasly, Bottas and the captain, Ocon, Stroll, Antonio Giovinazzi and Vettel, Russell, Tsunoda, Kimi Raikkonen and Nicholas Latifi, Mick Schumacher and Nikita Mazepin. That's it then, it's time to go racing as we head to trackside for today's race. Ja, Ja, hat sich leider nicht geändert, so wie es aussieht. He? Schade, schade. Na gut, wenn du jetzt. Na gut, nein, du kannst ihn nicht runterfallen. Nein. Egal. Ich weiß nicht, Also ich muss in Runde 5 muss ich schon in die Pits gehen. Alter. Ah nein, na gut, meine Strategie ist auch Runde 5. Was? Okay. Und bei mir ist nachher Predicted Tire Wear auf 30 genommen. Da mache ich fix noch ein bisschen länger mit der Soft. Mache ich. Ah ja, Runde 6 sollte sogar schneller sein. Ja, machen wir Runde 6. Ah, schade, bin ich auf P11 gelandet. Das Mal wäre jetzt gerne weiter hinten gestartet. Hätte ich auf Mediums losfahren, es wäre einfacher gewesen. Ja, für das Rennen fix. So, viel Glück, ha? Ja, gleichfalls. Kommen wir nicht in die Quere. Da geht's nicht. Oh, viel Wheelspin gehabt. Alter, Stroll mit einem Bombenstart. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Alter, oh mein Gott, was ist da los? Ach du heilige Scheiße, Mann. Hast du Damage? Ja, leicht zum Glück nur. Alter, dass mir da der Reifen nicht Oh, ich bin abgeflogen gedreht. Ich ist schon quer. Ich bin gedreht worden, Alter. Oh nein, ich habe. Also ich spüre den Frontwing extrem. Hast du Frontwing Damage, oder? Ja. Das ist richtig heftig gewesen. Ich wollte rechts überholen und der Leclerc ist immer näher an die Mauer und immer näher an die Mauer und irgendwann habe ich müssen davon ausweichen, weil er so einen Chink gemacht hat, und dann bin ich ja. Ich bin in Turn 1 reingestochen und dann nachher, ja, keinen Platz mehr gehabt. Dann habe ich mich verkeilt wieder mal einmal mehr mit einem anderen Auto und dann hat es mich gespinnt. Ja, ist gäbig. Das ist das, was ich so liebe in diesem Game, wenn das passiert. Aber ich mache jetzt mal Dings, die Strategie normal. Weil der Wing ist schon schlimm, aber ich. Oh Gott. Gasly ist mir gerade in den Arsch gefahren, weil ich zu früh bremst habe. Ja, jetzt weißt du, wie das sich anfühlt, hä? Du Hund. Oh, da fahren sie langsam! Oh mein Gott! Shut up. Oh, Yellow. Gelb? Oh, Giovinazzi hat sich gespinnt. Warte aber noch. Das. Ah, schade. Leider nicht gesehen, wie er sich gedreht hat. Ja, trotzdem gut für dich. Ah, ist zwar nicht. Ah, nein, gar nicht mit Pits können. Schon nach dem Pit Entry passiert, glaubst Ja, aber ja, eh nicht müssen Pits. Nein, der Giovinazzi meine ich. Ja, er will kein Damage haben. Ja, Jetzt kommen wir so gedreht. Er ist wahrscheinlich auf dem Curb, hat er sich gedreht. Also ich bin mittlerweile wieder P14. Ah, was ist der Norris so weit hinten? Ah ja, was macht er dort hinten? Ich hab die ganze Zeit gemeint, du bist dort hinten. Nein. What the fuck? Der hat ja noch viel mehr gefickt. Ah, der hätte hinter dir müssen warten vielleicht, während dem Pitten. Ich bin nicht in den Pits gewesen. Ah stimmt, du hast dich nur noch weggedreht. Ja, sag ich die ganze Zeit. Ich weiß nicht, was du also, Ja, ich weiß auch nicht, dass ich studiert habe. Ja, jetzt dafür Also, Tracklimit mitbekommen, Ich oder Strafe. habe halt einfach gesehen, dass das jemand in Pits ist. Da bin ich die ganze Zeit davon ausgegangen, dass du es gewesen bist, weil du gesehen hast, dass ich bin. Alter, was? Da fährt auch ein Mercedes so langsam! Der hat fix Damage bekommen, weil die sind mega am Battlen gewesen da hinten. Und ich halte hier wirklich, also Gasly und Stroll halte ich komplett auf da. So wie Monza, letzte paar Runden. Aber ist mir egal, ich hänge noch am P4. Meine Reifen sind durch. Jetzt habe ich gesagt, P6 hätte rein wollen, gell? P6. Lap 6. Lap 6. Vorzugsweise wollte ich rein, wenn ein Safety Car kommt. Ja, ich eigentlich auch gerne, aber das wird noch nicht so der Fall sein. Aber der Mercedes ist nicht in Pits. Hä? Ja, Oder was läuft da? Irgendwie ein mechanisches Problem oder so. Ja, aber der würde ja Funk machen, dass der einen Fehler hat oder so. Ja, eigentlich schon, ja. So nicht, die hure KI ist mega schüch mit den Überholmanöver. Hier, lustigerweise. Normalerweise sind sie ja aggressiv wie Sau. Aber ich halte hier wirklich alle auf, Mann. Wieder geil. Zu dir hindern. Wieder geil. Oh, Motorschaden Hamilton! Yes. Oh mein Gott, ich hab gerade alle auf einmal können überholen. Geil. P8 jetzt. Geil. Und ich halte es immer noch auf hier für dich. Nein, nicht Hamilton, Perez war es. Ah, krass. Ja, dann ist das doch das gewesen, ja? Wahrscheinlich, ja. Aber dass nicht gekommen ist, an Funk oder so, das ist gut. Der steht dort aber auch wieder so völlig. Ja, da könnte es Safety Car geben vielleicht. Ja, aber es geht wieder hure lang. Ich habe schon wieder keine Hoffnung. Oh mein Gott, habe ich mich jetzt so fest verbremst? Ich habe eigentlich rechtzeitig gebremst. Nein, Stroll. Vergiss es, du kommst nicht vorbei. Vergiss es. Ich drück dich weg. Mir egal. Du kannst alle überholen wegen mir, Mann. Das Vierergrüppli da vorne, Mann. Und schau jetzt, wenn ich vorbei bin. Boah, wie du dort am Reinstechen bist. Ja, logisch. Ah, das ist so geil. We're boxing this. Das muss ich Dass kein pitzen nachher. Safety Car gibt, Spin Mann. lap you can. Boah, ich werde so Boah, weit Stroll und zurückgedroppt, Gasly. Mann. Ich werde hinter alle zurückgehen. Ich glaube, ich bleibe bis Runde 7 oder so draussen. Oh! Wow, das bist du gewesen, hallo? Ja, aber kein Track Limits. Ja. Ja, also mit mir musst du auch nicht versuchen zu fighten. Ich versuche dir den Platz zu geben, zum Überholen. Oh, ja, meine Reifen sind eben anders tot gerade. Ja, dann gibt er auf der nächsten Dings gerade dann. Weil du siehst, wie langsam ich um die Kurve komme. Da noch nach dieser Kurve lade ich vorbei. Thank you. Bitteschön. Ich weiss, wir sind eng gegeneinander, aber das macht keinen Sinn. Die da aufhalten. Ja, aber die KI ist Okay, wirklich we scheißegal. lost the position. Try to keep focus. Ure. Schau, wie du davon ziehst. Also da hätte ich dich nur aufgeregt, wenn ich gebettelt hätte. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, lol, ich bin geflogen, Mann, hast du das gesehen? Ah, Ja, ich hab's gemerkt, besser gesagt. Ich bin in dich reingeflogen. Literally. Ja, bist jetzt du wegen Frontwing nicht können so bremsen, oder was? Ich weiß aber auch nicht. Vielleicht habe ich irgendwie Ich habe ganz normal bremst, wie immer dort. Ich habe auch. Ich bin nämlich schön in die Dings gekommen, in den Apex rein. Ich hätte aber auch nicht können nach links ausweichen irgendwie. Das ist gewesen für mich. We've been awarded a time penalty. Ah, und ich kann Against our noch finishing time at Weißt, the end of the race. für das bekommst du eine Penalty wegen Track Limits. Was hat das mir einen Vorteil gebracht? Ey? Oh nein, Speeding in der Pit Lane. Oh wow, okay, die sollen ist tot, hä. Wieso kommt kein Safety Car? Und dann Norris hat jetzt überholt. What the fuck? Meine Pit Crew ist schnell irgendwie so in 0,1 Sekunden rausgelaufen. Wie in einem Charlie Chaplin Film. What the fette Slipstream und DRS vom Mazepin. Aber er verteidigt natürlich wieder, oder? Ja, logisch. Wie hat mir jetzt das keine Penalty gegeben, Mann? Ich checke nicht, Mann. Du musst gar nicht Aber gut, sagen, der du Gap hast mir ist immer noch letztes recht gross dort zum Bottas, also vielleicht lande ich immer noch in den Punkten. Ja, und du hast eh nichts zu melden. Du hast mir letzte Saison hier den Win geklaut. Das vergesse ich dir nicht. Du hast mir in Spa gute Punkte rauslassen, ja. Ich retire mal. Ja. Du wärst gleich nicht in die Punkte gekommen. Nice move. Was ich Good weiß. job. Nein! Kein Bitz. Wie er sich einfach im Omega kann ansaugen. Oh, jetzt versucht er's. Ja, wirklich What? taktisch Oh, überlegt. er hat mich gedreht. Er hat mich fast gedreht. There's only Alter, one er hat sich lap of einfach fuel in der remaining. Bremse oder auf mein Hinterrad gedrückt. Ja, er wird Ich habe nervös. Nazi noch drei for good measure. Safety Car. Okay, Safety clear. Car? Ja, richtig assi. Pushen an die Wand. Ich pushen an die Wand! Oh shit! Oh shit! Oh, hure late on the brakes! Jetzt dreht er mich noch! Er hat mich gedreht. Nein. Nein, jetzt bin ich out of points. Er hat mich gedreht. Out of points. Er ist so ein Pfeff. Ah. Alter, was für ein Bastard, Mann. Er hat mich gedreht. Alter, ja, jetzt sind meine Reifen natürlich voll über dem Überhitzen. Bist du komplett out of points? Ja, ich bin da, beim Nein. Bottas gerade. Ja, ich sehe dich jetzt gerade. Oh, Hey, Mann, so ey. ein Bastard, Mann. Oh. Hey, aber die Gruppe, die da hinten war, Mann, das ist ja nicht normal. So ein Bastard. Ich bin bei dieser Dings. Sagen wir es schnell. Bei dieser Kurve dort, wo. Unter Ja, genau. Ich bin Ich bin drüber ausgeschossen, weil ich bin zu schnell war, hat spät bremst. Dann bin ich wieder reingekommen, er war aber rechts gewesen. Und bei der nächsten Kurve bin ich Wheel to Wheel gewesen mit ihm. Er zieht einfach rechts rein. Von rechts rein. Ah. Und dreht mich weg. Also so dir vor die Schnauze durch, oder? Ja. Ja gut, dann würden wir mal sagen, was es war mit dieser Folge von F1 2021 in der Coop-Season wieder mal. Ja, eigentlich mehr ein enttäuschendes Rennen auf beiden Seiten. Irgendwie sage ich immer das Gleiche am Schluss. Gell, irgendwie die letzten vier. Und ah, ist mir noch aufgefallen, schon wieder Front Row Leclerc, Verstappen. Mal noch kurz wollen anmerken. Ja gut, interessiert ja niemand. Ja, dann würden wir mal sagen, was es war mit dieser Folge von F1 2021 in der Coop-Season. Falls euch die Folge gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen. Ich habe mir fast versprochen, ich weiß. Und wenn ihr würdet das Video bewerten und dann habe ich, glaube, schon gesagt, jetzt habe ich den Faden verloren. Und wenn ihr würdet dann noch ein Abo da lassen, das würde uns auch freuen. Und ja, dann sehen wir uns in der nächsten Folge wieder in Japan und mal schauen, wie es dort wird. Wahrscheinlich mehr in Pain als in Japan. Oh. Ja, mal schauen. Ist eigentlich gar nicht so meine Strecke und ich weiss, KI ist hure OP auf dieser Strecke. Das weiss ich. Musst schauen, es kommt sicher noch regnen. Oh. Boah, hast du das so müssen sagen? Weil, oh, Es kommt, Mann. läuft gerade eiskalt den Rücken. Ja, wirklich, das hat mich gerade geschudert. Das hat mich gerade geschudert, ey. Wirklich. Gut, also, wir sehen uns wieder in Japan. Mach es gut, schönes Tag und ciao! ありがとうございました。